Erinnerst du dich noch daran, wie wir uns kennengelernt haben? Das ist jetzt bald schon 6 Jahre her. Der Winter stand vor der Tür. Und das Kleinstadtleben langweilte mich zu Tode. Ich habe sie verachtet, die kleinen Leute, die hier stecken geblieben sind. Und verdammt war ich verloren. Aber dann hast du mich gefunden. Irgendwie war das schon Liebe auf den ersten Blick, zumindest für mich. Das mit uns entwickelte sich langsam. Erst haben wir uns nur alle 2 Wochen gesehen, dann jedes Wochenende, bis ich nicht mal mehr einen Tag ohne dich aushalten konnte. Zusammen leben wir im Hier und Jetzt. Bei dir muss ich mich nicht verstellen, denn du nimmst mich so, wie ich bin. Und obwohl du nur temporär bist, fühlst du dich an wie die Ewigkeit. Dein süßer Geschmack lässt mich allen Schmerz vergessen. Durch dich fand ich den Weg zu meinen Leuten. Wir verstehen uns ohne Worte, denn wir sitzen alle im selben Boot. Klar haben wir auch viel Scheiße zusammengebaut. Hier, wo jeder jeden kennt, sind die Tage lang und Träume schwer. Konsumiere ich dich oder du mich? All meine Hoffnungen und Träume sind längst verraucht. Meine Schulden, die kann ich nicht bezahlen. Was für eine Verschwendung an Zeit und Potenzial. Immer wieder denke ich mir, nur noch ein letztes Mal. Ein letzter Zug, eine letzte Dosis, ein letzter Kuss. Aber wenn ich ehrlich bin, weiß ich, es wird niemals genug sein. Jeder sagt mir ständig, lass es doch einfach sein. Dann verrate mir, was ich tun soll, wenn ich den Boden unter den Füßen verliere. Ich hab's wirklich versucht, endlich einen Schlussstrich zu ziehen. Aber ich weiß einfach nicht, was ich ohne dich mit mir anfangen soll. Ich kenne nur einen Weg. Also versinkt er nah wieder auf der vertrauten Bank, mit dem Clipper in der Hand und nimmt dich zurück, denn du bist alles, was ich habe.